Doppelschläge sind für bestimmte Melodien bzw. Rhythmen unverzichtbar. Heute erkläre ich dir, wie du sie spielst. Falls du diese Videoreihe in der vorgegebenen Reihenfolge durchgeschaut hast, solltest du schon etwas von dem Rebound Stroke gehört haben und diesen im Idealfall auch spielen können, denn er ist die Grundvoraussetzung für die Double Strokes, wie ich sie dir gleich zeigen werde. Falls du ihn also noch nicht spielen kannst, schau dir das entsprechende Video erstmal an und übe den Rebound Stroke, bis du ihn wirklich gut spielen kannst. Für den Doppelschlag nutzen wir also zu einem gewissen Teil die Technik, die wir für den Rebound Stroke schon gelernt haben. Der einzige Unterschied ist, dass du nach dem Aufprall den Stick nicht mehr ganz zurückschwingen lässt, sondern die Finger einfach schon früher anlegst, je nachdem wie schnell du spielen möchtest, und dadurch den zweiten Schlag erzeugst. Das hat jetzt allerdings noch nichts mit Fingertechnik zu tun. Wir benutzen zwar die Finger, um die Bewegung des Sticks zu begrenzen, aber wir geben nicht aktiv Energie in das System. Und erst wenn wir das machen, ist es zumindest für mich persönlich eine Fingertechnik. Also mach's dir nicht zu kompliziert. Spiel einfach einen ganz normalen Schlag und kontrollier den Rückprall durch die Finger. Das war's. Was dir wahrscheinlich auffallen wird, wenn du das gleich probierst, ist, dass es mit dieser Technik relativ einfach ist, schnelle Doppelschläge mit einer Hand zu spielen. Denn dafür musst du einfach nur deine Hand relativ niedrig halten und eben sehr schnell mit den Fingern die Bewegung begrenzen. Das eigentlich Schwierige ist es, daraus eine Double Stroke Roll zu machen. Also das Timing hinzubekommen, dass wenn du mit beiden Händen abwechselnd diese Double Strokes spielst, sich alles sauber anhört. Um das jetzt zu üben, startest du am besten mit folgender Übung. Du spielst die ersten beiden Sechzehntel einer Viertel als Doppelschlag und lässt die zweiten beiden Sechzehntel frei. Das machst du sowohl mit der rechten als auch mit der linken Hand. Sobald das klappt, kannst du anfangen, die Zwischenräume aufzufüllen. Am besten startest du hierfür mit dem Zwischenraum in der 4. Wenn das klappt, nimmst du den Zwischenraum in der 3 dazu. Danach den Zwischenraum in der 2 und dann den in der 1, sodass du also eine komplette Double Stroke Roll für einen Takt durchspielst. Und wenn es dann zu schwierig ist, das erstmal am Laufen zu halten, kannst du natürlich auch den Takt spielen, eine kurze Pause machen und dann nochmal ansetzen.
Wichtig hierbei ist jetzt, dass du es hinbekommst, dass alle Schläge wirklich denselben Abstand haben. Und dafür benutzt du am besten ein Metronom, was du auf eine Sechzehntel-Unterteilung stellst, damit du jeden einzelnen Schlag genau mit einem Klick abgleichen kannst. Und wichtig für die Technik ist, dass du den ersten Schlag nicht zu laut spielst, denn du generierst ja den zweiten Schlag einfach nur durch ein leichtes Anlegen der Finger, ohne nochmal extra Energie reinzugeben. Das heißt, wenn du den ersten Schlag zu laut spielst, würde das hier dabei rauskommen. Das möchten wir aber natürlich nicht. Wir möchten zwei gleichlaute Schläge. Denk also daran, wie immer, ich werde nicht müde, das zu wiederholen, grundsätzlich so entspannt wie nur irgendwie möglich zu spielen. Solltest du dann soweit sein, dass du die Double Stroke Roll schön sauber für einen längeren Zeitraum spielen kannst, folgen hier noch zwei abschließende Übungen. Diese Übung ist dafür gedacht, den Bewegungsablauf zu optimieren. Denn ein Doppelschlag ist ja eine Technik, bei der du zwei Schläge für eine Bewegung bekommst. Also wie du siehst, mache ich eine Handgelenksbewegung und bekomme zwei Schläge. Das hier ist kein Doppelschlag. Das sind einfach zwei Einzelschläge. Das heißt, die erste Übung besteht jetzt darin, einen Takt Einzelschläge in Achteln zu spielen, wo du auch genau diese Handgelenksbewegung benutzt und dann im zweiten Takt mit derselben Handgelenksbewegung Doppelschläge zu spielen. Die zweite Übung ist dafür gedacht, den Klang zu kontrollieren. Also darauf zu achten, dass, wie ich das vorhin kurz angesprochen habe, du den ersten Schlag vom Doppelschlag nicht lauter spielst als den zweiten, zumindest nicht übermäßig lauter. Dafür spielst du in beiden Takten Sechzehntel, allerdings im ersten eine Single Stroke Roll und im zweiten dann die Double Stroke Roll. Die werden sich aufgrund der unterschiedlichen Bewegungsabläufe nie wirklich exakt identisch anhören. Zumindest wenn du sie auf dem Practice Pad oder wie ich es hier gerade gemacht habe, auf einer Snare mit abgelegtem Teppich übst. Aber genau deswegen solltest du sie auch auf solchen Oberflächen üben, damit du auch die kleinsten Nuancen raushören kannst und daran arbeiten kannst. Denn sobald ich den Teppich hier anlege, ist es schon wieder eine ganz andere Nummer. Jetzt hört sich das Ganze nämlich automatisch einen Ticken homogener an, weil diese Nuancen durch den Snare-Teppich so ein bisschen verwischt werden. Es geht aber in dieser Übung erstmal nur darum, die Extreme zu vermeiden, sodass es sich nicht so anhört. Und damit hast du es geschafft. Wir haben uns in diesem Teil der Videoreihe die wichtigsten Handtechniken sowie die 3 grundlegendsten Rudiments angeschaut. In den nächsten beiden Videos soll es noch mal kurz um bestimmte Techniken gehen, um einen anderen Klang aus der Snare zu bekommen, und danach geht es dann mit Fußtechnik weiter.
Sollte ansonsten bis hierhin noch irgendetwas unklar zum Thema Doppelschläge sein, lass es mich gerne in den Kommentaren wissen. Ich beantworte grundsätzlich jede Frage und bin immer dankbar für Feedback oder neue Ideen.